Hallo zusammen und herzlich willkommen zum allerersten Adventskalendertürli hier bei uns auf Storyflow. Genau, ihr habt richtig gehört. Wir freuen uns dieses Jahr so fest auf Weihnachten, dass wir bis am 24. Jeden Tag für euch ein Video auf YouTube hochladen. Unser ganz eigener Storyflow Adventskalender sozusagen. Und damit wir euch auch schöne Weihnachtsstimmung bringen, versteckt sich hinter jedem Türli ein Video, das irgendwie immer ein bisschen mit Weihnachten zu tun hat. Sagen das Tipps für Geschenksuche, Vlogs mit Ausflugstipps rund um die Vorweihnachts- und Winterzeit oder Fototipps, in denen die speziellen Momente über die Festtage besser festhalten können. Das ist aber noch lange noch nicht alles. Man denkt, um die Weihnachtsmuffel unter euch auch ein bisschen zum Mitschauen zu motivieren, verstecken wir hinter verschiedenen Adventstürli auch ein paar Giveaways in Form von Gutscheinen und Sachpreisen. Und wir wollen zwar noch nicht zu viel verraten, aber wir haben ein paar wirklich coole Giveaways am Start. Und ich glaube, es haben alle mindestens einen Wert von 100 Franken, oder? Da kommt jemand hin. Aber das ist immer noch nicht alles. Und zwar machen wir auch einen Wettbewerb für einen grossen Hauptpreis. Und wir sind zwar nicht solche, die uns, glaub, zu fest selber loben, aber wir haben euch da einen wirklich, wirklich coolen Preis an Land gezogen. Wir machen nur. Ob es sich jetzt hier um ein Modellflugzeug oder doch um etwas anderes handelt, das erfahrt ihr am Ende des Videos. Darum unbedingt dranbleiben, wenn ihr herausfinden wollt, wer die Sponsoren von diesem Superpreis sind. Gut, jetzt wollen wir aber noch ein bisschen etwas tun, um ein bisschen in Weihnachtsstimmung zu kommen. Und wir sind nicht einfach nur so zum Spass hier im Wald, nein, wir sind da, um unseren Weihnachtsbaum auszusuchen. Darum gehen wir doch gleich mal schauen, was es da Schönes im Wald hat. Let's go! Ich denke, jetzt ist doch noch viel zu früh, um sich einen Christbaum auszusuchen. Wenn man den jetzt schon mit heimnimmt, dann hat er ja bald keine Nadeln mehr. Aber das Coole ist eben, wir haben hier einen Weihnachtsbaumhändler in der Region gefunden, wo man sich den Baum fängs mal kann go aussuchen kann. Und er bleibt dann aber weiterhin hier im Wald stehen, bis man ihn dann Mitte Dezember kann go abholen kann. Ja, ich finde es recht cool, vor allem ist auch etwas für die ganze Familie. Und jetzt müssen wir mal schauen, wir haben ehrlich gesagt nicht so Ahnung von Tannenbäumen. Es ist das erste Mal, wo wir gemeinsam eigentlich einen Weihnachtsbaum gehen besorgen. Darum müssen wir mal schauen, was wir da finden. Weil wir ehrlich gesagt wirklich nicht so Ahnung haben, auf was man da genau schauen muss, hat uns der Förster gerade noch mal die verschiedenen Baumarten erklärt, die sie da so haben. Der Klassiker sagt die grüne Nordmantanne. Merkmal von dieser Tanne sind die weichen und glänzigen Nadeln, ein gleichmäßiger Wuchs und dass sie ziemlich lang hebt im Vergleich zu anderen Tannenarten. Der einzige Nachteil ist, dass sie keinen Duft verbreitet, was aber bei vielen Leuten scheint auch gar nicht gewünscht ist. Sie ist übrigens auch die teuerste Tannenart. Die andere Christbaumart, die recht häufig gebraucht wird, sind Fichten. Dort gibt's Blaufichten und Rotfichten, die beides ziemliche Duftspender sind. Also perfekt für Leute, die es gerne haben, wenn es auch ein bisschen nach Wald schmeckt im Zimmer. Die haben einen ziemlich natürlichen Wuchs und ihre Nadeln sind entweder grün bis blau bei den Blaufichten oder dunkelgrün bei den Rotfichten. Im Gegensatz zu den Nordmantannen sind Fichten ein bisschen kräftiger, also so, dass man gut auch ein bisschen schwereren Schmuck dranhängen kann. Der einzige Nachteil, sie pieksen auch recht. Fichten sind gegenüber den Nordmantannen ein bisschen günstiger, dafür haben sie ja nicht so lange und in wärmeren Räumen verlieren sie ziemlich schnell ihre Nadeln. Was meinst du zu dem dort? Das ist nicht schön. Welcher? Der in der Mitte? Moment. Ah. Also weißt du? Das ist eine kurze Nadel, keine schöne Nadel. Wir sind jetzt da extra noch zu den Fichten gekommen, weil wir eigentlich gedacht haben, wenn lieber eine, die ein bisschen nach Wald schmeckt, weil wir das eigentlich noch gerne haben. Aber irgendwie sehen die Nordmann irgendwie schon schöner aus. Ja, ich glaube, wir gehen jetzt nochmal zurück und dann nehmen wir einfach eine, sonst können wir noch den ganzen Tag hier verbringen. Ja, also hauptsächlich, wir sind jetzt wirklich die Letzten hier, aber ich glaube, wir haben sie gefunden. Die hier, was meint ihr? Richtig schöne Nordmanntanne. Also dann wäre es das vom ersten Adventstürli. Ich hoffe, wir sind nicht die Einzigen, die schon ein bisschen in Weihnachtsstimmung gekommen sind. Und die, die jetzt nur wegen dem Wettbewerb bis hierhin geschaut haben, keine Angst, den haben wir natürlich nicht vergessen. Also, wir freuen uns mega, den Hauptpreis bekannt zu geben. Und wie viele vielleicht schon vermutet haben, es handelt sich um eine Reise. Wohin das die geht, das können wir leider nicht verraten, weil für das sind wir selber zuständig. Zu gewinnen gibt es nämlich einen Flug mit der Edelweiss an eine von ihren rund 50 Kurz- und Mitteldestinationen. Und zum schauen, wo das es überall hin gehen könnt, schaut ihr am besten auf flyedelweiss.com. Aber schaut nicht allein, weil der Flug, der gilt nicht nur für jemanden, sondern gerade für zwei Personen. Das ist aber noch nicht alles, weil wer so noch einmal zusammenfliegt, braucht natürlich auch die passende Reiseausrüstung. Und damit ihr auch standesgemäß könnt fliegen könnt, rüstet euch American Tourister gerade mit einem ganzen Kofferset aus. Ziemlich cool, oder? Aber das ist immer noch nicht ganz alles, weil wer so umreist, der will vielleicht ja auch das ein oder andere festhalten, was er erlebt. Darum freuen wir uns sehr, auf das ganze Paket noch ein Kamerakit von der Light & Byte aber drauf zu packen. Also ich weiss nicht, wie es euch geht, aber ich würde bei diesem Wettbewerb mitmachen. Du? Ich definitiv auch. Leider können wir aber nicht uns selber verlosen, aber wir haben natürlich auch etwas davon. Mitmachen ist nämlich nicht nur ganz einfach, sondern ihr könnt durch eure Teilnahme uns und unseren Kanal auch gerade ein Stück weit unterstützen. Ihr könnt eure Gewinnchancen nämlich durch das erhöhen, indem ihr uns und die Sponsoren vom Preis auf den entsprechenden Social Media Kanälen folgt. Für das müsst ihr einfach unten in der Beschreibung den Link aufrufen, euch anmelden und dann durch die verschiedenen Aktionen Los für den Hauptgewinn sammeln. Extra Los gibt's natürlich auch, wenn ihr unser Gewinnspiel mit euren Freunden teilt. Teilnahmeschluss ist der 24. Dezember. Dann werden wir den Gewinner in einem Livestream ziehen und dann auch gerade bekannt geben. Ja, also dann wünsche ich euch. Ja, dann bleibt das eigentlich nicht mehr anders übrig, außer euch viel, viel Glück zu wünschen und vielleicht nochmal darauf hinzuweisen, dass ihr natürlich auch bei den nächsten Adventstürli vorbeischauen könnt. Man weiss ja schliesslich nie, hinter welchem Türli, dass sich noch das ein oder andere Giveaway versteckt. Also dann, wir wünschen euch ganz eine schöne Adventszeit. Macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss. Es ist nicht gut. Es gibt doch Hitzki Hetzki hinter dem Haag. Nehmen wir doch den Hitzki ab. Was? Nehmen wir doch den Hitzki ab, oder was? So. Ja, genau. Hitzki Hetzki hinter dem Haag. Nehmen wir doch den Hitzki ab.